Everybody's gonna pray to them and all judgment day, judgment day, judgment day, judgment day, judgment day. Kann so ein Ort, so ein toter Ort, der hier nur aus Erde und Rinde und Wind und Regen besteht, kann so ein Ort abgrundtief böse sein? Einen Menschen vielleicht sogar verändern? The heavens are the judgment day, judgment day, judgment day, judgment day. Das Schlimme ist, er hat recht mit seinen Vorwürfen. Es fällt mir seit einigen Tagen immer schwerer, mich zu konzentrieren. Die Pläne entgleiten mir, die Struktur löst sich auf. Ich versuche einen Punkt zu fixieren, ihn festzuhalten, krampfhaft. Und stelle dann selbst fest, dass ich minutenlang an gar nichts gedacht habe. Leere, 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 minutenlang an überhaupt gar nichts gedacht habe. Nichts als Leere in meinem Kopf. Konzentrationsschwäche. Leere. Es ist wieder Sommer. Dieser besondere Sommer. Ich kann ihn riechen, diesen Sommer. Hab ihn in der Nase. Als wäre es gestern gewesen. Und nicht vor, wer weiß wie vielen Jahren. Ich habe die Lieder im Ohr, die sie in diesem Jahr im Radio gespielt haben. Die Lieder, die unsere Eltern nie mochten. Die sie uns verbieten wollten. Ich sehe, wie grün es war in diesem Sommer. Wie schön es war. Wie alles in Blüte stand. Bunt. Und ich sehe sie. Herr, Gott, ich sehe wieder sie. Wie sie vor mir steht. Mich anlächelt. Meine Hand nimmt. Mir vertraut. So schön. So schön. Hört das denn nie wieder auf? Ist das nie vorbei? Dieser Mann von drüben ist schrullig, hat meine Mutter gesagt. Ich mochte ihn aber gerade deshalb. Gerade weil er so lustig aussah und so lustige Sachen sagte. Dann ist alles um mich herum im Grün versunken. Ein sattes, gesundes Grün. Dieses unglaubliche Grün hat mich für alles entschädigt. Es hat sich in meinen Augen fast gebrannt. Ich bin warm geworden von innen. Immer wärmer. Plötzlich konnte ich durch den Schmerz hindurch alles gleichzeitig singen. Gleichzeitig hören. Gleichzeitig riechen und schmecken. Es schmeckte salzig. Plötzlich haben die Vögel im Wald aufgehört zu singen. Dann konnte ich sie sehen. Ich konnte sie alle sehen. Ich konnte sie sehen. Ich konnte sie sehen. Ich konnte sie sehen. Ich konnte sie sehen.